Arbeit bin ich bereit. Bin en Obermacker. Da geht aussi. Ja, Bescheid. Der Anführer, der da hinten. Scheiße. Babe, andere Richtung. Hab mich glatt in die Irre führen lassen. Ja, da müssen die, wie komm ich da um? Noch mehr aus rundum, oder? Kann das sein? Oh, Babe. Hat er wieder? Nicht, oder? Fünf Wunden, tät ich sagen. War nimmer gut. Der hat das Ding genau in die Schnauze gekriegt. Bin ich da herum? Müsst aber da um. Scheiße, komm her, nicht hin. Ich mag wetten, der ist auf der anderen Seite drum, oder? Wo der andere Kasperl war. Das Dornenherz. Steckt der da drin? Oh Gott, schon wieder nicht. Bumm, mach ich später. Komm ich gern um. Den depperten Anführer. So, wir sausen jetzt. Wo gehen wir jetzt hin? Babe, darf ich stören? Was? Bei den Göttern? Nein! So, die hat da fleißig geschmiedet. Bevor sie vom Kater erschlungen worden ist. Geht was? Geht nix. So sterbt schon! Ja und? Wo ist die gemacht? Was war das? Die Black One. Babe, geh raus da. Oh. Hätte ich fast wieder erschlungen. Ja gut, drauf geschissen. So, wir marschieren jetzt. Mal in die Richtung. Hey. Wo so, Rapper? Rausgerannt. Ich mein, e Katz wie ich macht kurzen Prozess. Ja gut, ich tiger mal in die Richtung. Aber wie in den meisten Fällen können wir wieder hinterfallig vorwärts gehen. Meiner Trödlerei. Bin ein Meistertrödler. So, da gibt's eine Höhle. Und? Wer ist da? Sturmmantel. Die Lügnerzuflucht. Aha. Was ist da drum? War ich da schon? Die Spitzhacke. Ich hab keine dabei. Babe, wart einmal. Wo bleibst du da? Wir halten an. Was ist los? Was braucht ihr? Eine Spitzhacke. Hätt ich schwören können. Ich hätt doch net dabei. Nach euch. Scheiße. Kann ich das Erz schürfen? Das heißt, wir sollten uns dringend eine Spitzhacke zulegen. Aha. Freund oder Feind? Lager der Sturmmäntel, ja gut. Weder Freund noch Feind. Aber sie sind spendabel. Muss ich zugeben. Zwergenpfeil. Der Kotir. Wenn ihr wahre Töchter und Söhne von Himmelsrand kennt, dann sagt ihnen, sie sollen nach Windhelm eilen. Nein, kommt mir nicht um. Ulfric Sturmmantel. Der beschworene Sturmmantel. Der nächste Kaiserliche, den ich sehe, ist tot. Der Quartiermeister. Du, wie schaut's denn aus? Hier. Das kann ich erübrigen. Der hat ein bissel Kohle, gell? Zwergenschild. Drachenbrücke, oh Gott, wie komm ich da um? Vielleicht unten rundum. Eine Eisenerzader. Wie gesagt, wir brauchen dringend eine Spitzhacke. Da kann ich selber schürfen. Ja, Kroppe. Probleme? Na gut, kane Probleme. Is e bissel untergange. Hinauf. Un numme do. Oh Gott. Wo weiter vorn, hä? Schwappt mi an Land, wenn ich Glück hab. Oder schwappt mi davon. Utger, kannst du mithalten? Net, gell? Es befindt sich aber da drüben. Gleich muss ich da uff. Oh, Kroppe, wie schaut's denn aus? Problem gehabt? Net, gell? Gegen Kroppen kann ich mich aa noch verteidigen. Bei größeren Gegnern hackt's schon aus. Net der Weg. Werd ich wahrscheinlich gleich wieder em Bären begegnen. Aber herum bin ich. Immerhin. Das is Drachenbrücke. Wo soll ich denn da durch? En Anführer. Haben die einen? Oh Gott. Den schaff ich bestimmt net. Sag ich doch. Der kriegt ein bissel mehr, ey. Oh Gott. Wart einmal. Da spielen wir uns wieder mit den Tränken, tät ich sagen. Stärke. Erhöht grad die Tragfähigkeit. Brauch ich net. Mehr Schaden brauch ich. Ihr hättet nie herkommen sollen. Weiter, ans Werk. Gibt was zum Prügeln. Ihr habt keine Chance. Hey, warte schon. Wer? Wer raucht hier? Es is bleed worden. Pass auf, oder? Gebanscht. Was hat er dann da gehabt? Elfenschild. Elfenschild, also hab ich schon. Kann er behalten. Man, hernehmen tu ich eh nix, ich Depp. Und dann könnt ich mich jetzt da um durchschlagen, hä? Was sagt er dazu? Von einem Gebirge ins nächste.